NBADBB number 1027. One box of 2022-23 Hoops Basketball. We got 10 spots total. 3 random teams per spot. Good luck, everybody. Here are all teams. Quick change the view on this one. Okay. Good luck, everybody. Only randomizing the team. So Snake Eyes is reroll. We are going 5 times on the random. Good luck. 1, 2, 3, 4, and that's a 5 time good luck. 5. We have the Knicks on top and the Warriors at the bottom. So here are your teams. Quick change this here. So here are your teams. Torben gets the Knicks, Kurt gets the Spurs, Frank the Clippers, Steffen the Lakers, Jan Beckert the Jazz, Jana the Pelicans, Max Pacers, Mächtiger 8 kriegt die Nets, Haki die Raptors, Inter Stefan die Timberwolves, Torben die Grizzlies, Kurt the Mavericks, Frank the Wizards, Steffen die Bucks, Jan die Pistons, Jana die Hornets, Max die Bulls, Mächtiger 8 die Blazers, Haki die Thunder, Inter Stefan die Kings, Torben die Sixers, Kurt die Hawks, Frank die Cavs, Steffen die Heat, Jan Becker die Nuggets, Jana die Rockets, Max die Celtics, Mächtiger 8 die Magic, Haki die Suns und Inter Stefan kriegt noch die Warriors. So these are your teams. Let's see if I can make it a bit smaller. Mach nicht viel aus. Alright, so change the screen quick. There we go. Hi Stefan. Alright, good luck guys. Viel Glück. Oops. Ich glaube, Magic sind mit das beste Team, ne? Wenn mich nicht alles täuscht. Ich habe mal gar keine Ahnung von den Rookies. Mächtige 8 hat die Magic. Ist schon mal nicht schlecht. Alright, wir schauen mal, was da rumkommt. Ein Auto pro Box. Wenn auch Interesse ist, kann ich gerne noch mal so einen machen. Ansonsten versuchen wir mal ein bisschen was noch höherwertigeres als Hoops. Alright. Ich packe jetzt mal die Packs aus. Nicht zu allzu lange sich hinzieht. Also, ich hatte überlegt, ob wir eine Box Mosaik machen. Finde ich eigentlich sehen ganz nett aus. Sind natürlich etwas teurer, ne? Also wir haben noch 4 Teams frei in Chrome Bundesliga. Ein paar ganz gute Teams noch zu haben. Ja, mal. Schick alles raus vom Hut. Alright, also starten wir durch. Erstmal die Redback hier, die nehme ich direkt mal raus, sonst übersehe ich sie nachher. Redback. Wow, Okongwu. Redback für die Hawks. Wenn ich die nicht übersehe. Jetzt
gerade wo ich alle die Rückseiten hier hatte. Okay, viel Glück, Jungs. Here we go. Nochmal Kongo. Wir haben, ich muss nicht alle vorlesen, oder? Außer die Rookies. Sind natürlich wieder alle durcheinander. Ist ja wieder herrlich. Alright, Ryan Rollins. Rollins. Für die Warriors, Rookie. Ryan Rollins. Curry. Class Action ist Wendell Moore. Für die Wolves. Mein Gott, Kamera, schieße mal mit. Danke. Mal gucken, das sind die Base alle. Damit ich nichts übersehe. KG. Wir haben Insert Jason Tatum. Für die Celtics. Prime Twine. Tatum. Max Christie. Ist das der Sohn von Doug Christie? Für die Lakers, Rookie. Patrick Baldwin Jr. für die Warriors, Rookie. Und Purple geht an Michael Porter Jr. Purple für die Nuggets. Not numbered. Rookie ist David Roddy für die Grizzlies. Wir haben Now Playing für die Pacers Andrew Nemford. Rookie für die Pacers. Dann haben wir, den kenne ich, hey, Jaden Ivey für die Pistons. Rookie. Und Dalen Terry für die Bulls. Rookie. Wir haben Nikola Jovic. Ey, geil, Jovic ist da für Thorsten. Bei den Heat. Und Rookie Walker Kessler. Sorry. Walker Kessler für die Jazz. Nice. Ist das Jaden Ivey im Hintergrund? Das wäre cool. Keegan Murray Rookie und Jaden Ivey Silver to 199. Sehr cool für die Pistons. Ivy Rookie auf 199. Für die Detroit Pistons. Was die Pistons? Jan. Sehr cool. Rookie für die Raptors ist Terry Eason. Oh, Tari Eason, sorry. Wir haben Trae Young. Insert für die Hawks. Jalen Williams für die Thunder, Rookie. Und hier ist das Auto für die Denver Nuggets. Yep. Für die Nuggets, Colin Gillespie. Colin Gillespie. Für die Denver Nuggets. Wer hat die Nuggets? Wo sind die Nuggets? Da unten. Jan. Wow, Jan räumt das Silber ab und das Auto. Nicht schlecht, Jan. Kann er was? Weiß es jemand? Ich habe überhaupt keinen Durchblick bei manchen. Paul George, Insert Highlights. Clippers. Luca. Rookie für die Blazers ist Sheldon Sharp. Moment, da war noch einer runter. Class Action ist Jalen Williams für die Thunder. Nochmal Thunder. Chad Holmgren. Wir haben AJ Griffin für die Hawks, Rookie. Und Insert, sehr cool. Für die Celtics, Jason Tatum. Ganz nett aus. Sparkplugs ist das. Die zweite Hälfte. Wir starten mit Rookie Dyson Daniels für die Pelicans. Jabari Smith Jr. für die Rockets. Wir haben Nikola Jovic für die Heat.
Bryce McGowens für die Hornets. Luca. Und Purple. Nice. Paolo Banchero. Purple für die Magic. Nicht schlecht. Ist nicht nummeriert, aber Purple, Top Rookie. Ivy ist ja auch nicht schlecht, aber gute Box, was die Rookies betrifft, meiner Meinung nach. Ich hoffe, ich liege nicht falsch. Wir haben Pelicans Rookie, EJ Liddell. Rookie für die Raptors ist Christian Koloko. Und now playing silver, Jabari Smith Jr. für die Rockets. Nuggets Rookie ist Peyton Watson. Wir haben Grizzlies Vince Williams Jr. Und cooles Insert. Hoopla! Luka Doncic, die sieht geil aus. Für die Mavs. Hoopla! Clippers ist Musa Diabetes. Und auf 2022 Road to the Finals. Die geht an die Phoenix Suns. Chris Paul. Phoenix Suns. Road to the Final. Wir haben Magic Rookie Caleb Houston. Und Jeremy Suchan. Das ist ja aus Frankreich, ne? Oder aus Polen, ne? So ist das. Genau. Das war ganz gut. Tyrese Martin für die Hawks, Rookie. Und Purple geht an die Hornets, Cody Martin. Cody Martin Purple für die Hornets. Christian Brown für die Nuggets und Jabari Smith Jr. für die Rockets. Joel Embiid, Zero Gravity für die Sixers. Jaden Duran ist, für die Pistons. Davis, Mike Conley. Hier ist sie. Und für die Jazz. Insert. Und Luke Travers für die Cavs und letztes ist eine Green Rookie Patrick Baldwin auf 99 zu 99 für die Warriors. Stefan. Ich weiß nicht, ob du das kann, aber der war auch ganz ordentlich, oder? Ist er das nicht? Patrick Baldwin. Das war's für Hoops. Also, danke an alle fürs Mitmachen. Hatten eigentlich zwei ziemlich coole Hits. 3 eigentlich. Paolo Banchero Purple für die Nuggets. Für die Magic, sorry. Für die Nuggets Auto. Colin Gillespie und Jaden Ivey auf 199. Red bag is just a parallel. The base just with red bags, nothing special. Alright. Thanks again for joining. Hope to see you next time. Peace.